Bitz nervös, aber I'm still gonna send it. I'm still gonna send it. Guten Morgen miteinander, was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin hier gerade in Basel. Hier haben wir den Kevin. Er will nicht auf dem Bild sein, weil eigentlich haben wir heute am 9 Uhr auf den Bus gehen, aber dann schreibt mir der Jockel am 4 Uhr morgen erstmal eine Nachricht: „Hey Dude, ich bin gerade heim, können wir am 10 Uhr auf den Bus gehen?“ Dann habe ich erstmal am 4 Uhr morgen geantwortet, weil ich einen richtig nice Klingelton habe in WhatsApp. Warte, kann ich mal zeigen. Ihr kennt. Mann, Kopfstelle. Ihr kennt das Meme, habe ich, glaube ich, im letzten Video schon gebraucht. Aber auf jeden Fall sind wir jetzt in Basel und gehen jetzt ins Schwimmbad. Wieso mache ich immer so durch meine Haare? Aber auf jeden Fall habe ich gestern so eine kleine Trampolin-Session gehabt. Ja. Yo, ich mache jetzt eine kleine Trampolin-Session, aber ich muss ein bisschen leiser reden, weil gerade die gefühlte Nachbarschaft ist draußen am Sitzen auf ihren Balkons und trinkt einen gediegenen Wein. Aber auf jeden Fall habe ich jetzt so übel das Vlogging-Setup hier, Mann, ist sau nice, Alter. Ich werde hinter dem Häuschen sitzen, mindestens 13 Nachbarn und hören mir zu und lachen sich gerade ein ab, weil ich mit einer Kamera rede. Aber yo, der und dem Haters. There's nothing we can do, though. The Jake Paulers are the strongest army out there. Dab. Wir müssen jetzt hier ein bisschen gute Musik anmachen. Okay. It's every day, bro, with the Disney Channel flow. Bop. Are you silly? I'm still gonna fucking send it, dude. Ich habe ohne Scheiß keinen Plan, was ich jetzt hier gerade labere. Ich will jetzt einfach hier Trampolin gumpen. Let's go! And I'm happy that you did. In the house of Also der nächste Trick, das ist ein sogenannter Rudy, also das ist ein Frontflip mit 1,5 Schrauben. Ich kann noch nicht so gut und will morgen ab dem 1 Meter oder vielleicht ab dem 3 Meter machen und darum übe ich ihn jetzt nochmal. Let's go! Come on. Zählen wir. Was mich eigentlich interessiert, ist, findet ihr die Flips und so überhaupt lustig? Weil ich finde es mega geil, so Flips machen. Ich übe das ja relativ viel, wie ihr jetzt gesehen habt. Und morgen gehe ich ins Schwimmbad, also in dem Video. Und kann schreibt mal in den Kommentar, ob ihr das lustig findet und so. Auf jeden Fall heute oben, die Session ist so, nö, habe es nicht ganz gestanden, es ist ein bisschen dunkel, ich hoffe, ihr habt es gesehen. Aber ich würde einfach sagen, zurück zu dir, Adi. Genau, das war die Session gewesen und jetzt gehen wir ins Bad. Genau. Lego, Lego, Lego. Und ich muss dazu sagen, es ist gar nicht peinlich, wenn man hier mit so einer riesen Kamera rumläuft und so ein bisschen Leute hat. Nicht peinlich, oh, juckt mich gar nicht. Gib ihm. Bruh. Nur mal kurz an alle, das ist das einzig wahre Stadion. FCB, ihr wisst es. YB, Luzern, St. Gallen. Ihr könnt alle gut einpacken. Das ist das einzige Wahre. Das einzige Wahre. Was ich muss sagen, das Stadion von Aarau, das ist echt nice, weil dort gibt es so geile Spiessli, wo so Fleisch rundum gewickelt wird und dann tun sie das Brötchen oben drauf stecken. Echt nice. Das haben jetzt alle wollen wissen. Okay, wir gehen jetzt im Bad und ich nehme auch ein paar Vibes auf, also ich filme nicht normal. Dann würde ich sagen, Vibes, let's go. Rain down on me, each drop is pain, pain, pain when you leave. It's such a shame. Fucking up you and me, 'cause baby, when you're gone, all it does is rain, and it feels like. Ich weiss, der Edit ist ein bisschen kurz geworden, aber es ist auf jeden Fall richtig nice gewesen. Ich habe einen Double Front Flip gemacht, ich habe einen Front Flip mit fast 1,5 Schrauben gemacht und wir sind am 10 Meter gekommen. Auf jeden Fall alles neue Sachen, ist auf jeden Fall nice gewesen. Dann nachher haben wir noch so eine kleine Competition gemacht, wer kann länger tauchen. Also, ihr wisst ja, der Adi hat eine Brille, wenn ich in die Bade gehe, ziehe ich natürlich Linsen an, ist ja logisch. Dann, der Kevin schwimmt voraus, kommt weit, dann ich. Nimmt GoPro ins Maul, tauche ab, GoPro geht erst aus dem Maul, muss in die Hand nehmen, schwimme weiter, will so weit tauchen, wie ich kann. Dann tauche ich so auf, blinzeln. Linse so, weil bei der Linse musst du das immer machen, und dann plötzlich so vom rechten Auge gefragt: Digga, wo ist meine Linse hin? Dann, Linse ist einfach weg. Rechts ist meine Linse weg, links ist sie noch drin. Alles klar. Wenn man Stärke 3 hat, ist das nicht so gut. Das heisst, ich habe auf dem rechten Auge nichts gesehen und auf dem linken Auge habe ich gesehen. Das wäre ja alles nicht so schlimm, wenn ich nachher dann heimgegangen. Aber ich habe nachher mit meinem Bruder abgemacht, dass wir ins Kino gehen. Das heisst, ich bin nachher noch ins Kino gegangen, habe auf dem rechten Auge eigentlich nichts gesehen, auf dem linken Auge scharf gesehen. Und wenn man dann mit beiden Augen geschaut hat, hat das im Kopf so eine ziemliche Verwirrung gemacht. Aber das ist auf jeden Fall der heutige Tag gewesen. Ich hoffe, ihr findet die Flips nice. Also mir gefällt es mega, die Flips zu machen. Ich weiß nicht, wie ihr die findet. Auf jeden Fall schaut beim Kevin vorbei. Sein Snapchat ist hier eingeblendet. Also folgt ihm, ihr könnt ihn auch anschreiben und sagen, hallo, bist du der Kevin? Dann würde ich sagen, ist das vom Video. Jetzt kommt mein neues Outro. Am Anfang ist übrigens auch ein neues Intro gekommen. Aber ich glaube viel zu viel. Schaut es euch einfach an. Schreibt in den Kommentaren, wenn es euch gefällt. Schreibt in den Kommentaren, wenn es euch nicht gefällt. Und schreibt in den Kommentaren, wenn ihr den Haag hier cool findet. Dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich schnurre einfach viel zu viel. Bye.